ich bin 13 Jahre alt. Ich lebe in Istanbul, ich komme aus Hatay, ich lerne seit 4 Jahren Deutsch. Ich kenne 2 oder 3 Grammatiken, aber ich werde es dir nicht sagen. Falls du es nicht weißt, Sie können es weisen, so auf Alphen, wie es sie machen. Ich werde zumindest meinen Beweis veröffentlichen. Wenn Sie möchten, kann ich auch auf Spanisch veröffentlichen.